Habt ihr Hunde? Ich habe einen Hund. Der nervt, aber der ist auch echt gut. So als Rückwärtspieper fürs Auto. Oh Gott. Wundervoll, es ist ein Meisterwerk. Attacke! Und? Ja! Ja! Das hat funktioniert! Ja! Sehr enge Parklücke, ne? Ja! Aber ich bin drin, oder? Sehr schön. Du bist perfekt in eine nahezu unmögliche Parklücke Die eingeparkt. war unmöglich.